Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitschwitch und zu einem weiteren Kackessen mit mir. Woo! So, wir haben hier verschiedene lustige, verwirrende Produkte und ich fange jetzt, glaub, mit diesen Trolli-Saftsäcken an. Ich glaube, es gibt, ich weiß nicht, wie viele verschiedene Schleckzeugsorten es gibt, aber ey, wer kauft sein Schleckzeug Saftsack? So, ich muss wirklich sagen, ich bin jemand, ich liebe so Gummi, Tierli, Kacke, Essscheiss, saure Zunge, das liebe ich. Also ich nehme jetzt so einen Saftsack. Der sieht auch aus wie ein... Weißt du, es ist ja auch kein schönes Sujet, ein Sack. Nimm doch einen verdammten Sternfisch oder so. Mit 50% Fruchtsaftfüllung. Ja, ist gern. Die sind fein. So. Nein, mit dem Nostalgischen muss ich am Schluss, muss ich als letztes nehmen. Dann habe ich hier so Nerds. Ich glaube, Nerds, das ist auch irgendetwas recht Bekanntes. Aber, also natürlich nicht bei uns. Ich nehme jetzt mal an, keine Ahnung, vielleicht ist das für die heutigen Kids völlig etwas Geiles. Und es ist amerikanisch. Und jetzt muss ich heute schauen, wie man das richtig auftut. Pull Tab Here Trial. Oh. Also muss ich auftun. So. So. Und dann. Ah, dann kannst du das hier so aufdingseln. Slide. Hä? Keine Ahnung. Die Idee. Ach Mann. So, dann kann man das mega cool so auftun, dass man es wieder versorgen kann. Dann tut man das hier auf die Hänge und dann isst man das. Und das ist jetzt wahrscheinlich, ah, das ist Pfirsichgeschmack. Peach! Oh, hure sauer. Oh, das ist geil. Also es ist hure knackig, hure hart. Aber ich liebe halt das Zeug, wenn es, ach, warum beisst mich immer eine Nase? Oh. Immer, wenn ich im Film bin, beisst mich eine Nase. Es beisst mich auch schon eine Nase. Aber ich liebe so Zeug. Ich weiss nicht mehr, wann ich aufgehört habe zu schnurren, aber ich liebe es. Also, und dann haben wir hier noch Blau und das ist Wild Blueberry. Das ist auch ganz eine gäbige Verpackung, kann man einfach so hier kaputt machen. Also, es ist genau so gedacht. Dann haben wir hier noch Blau. Ja, ich finde so Zeug geil, aber man merkt einfach, dass es direkt die Zähne kaputt macht. Und dann haben wir hier noch Strawberry Flavor und ein Grab. Gotta have Grab. Keine Ahnung, was das ist. Ich nehme an, es ist eine Traube. Aber es muss auch keine Traube sein. Ich sehe ja irgendwie noch Potenzial, mein Englisch ein bisschen zu verbessern. Aber sonst, ja, es ist ein bisschen peinlich, wenn ich ehrlich bin. Aber wenn du nie in die Ferien kannst, kannst du auch nie Englisch lernen, oder? Also, jetzt. Keine Ahnung, was für eine Geschmacksrichtung ist. Ist fein, aber keine Ahnung. Das andere sparen wir uns jetzt. Jetzt kommt die Kindheitserinnerung pur rauf. Double Dip. Ich habe es geliebt. Ich bin oben, also wir sind immer in die Ostermundigen Badi gegangen, weil ich dort in der Nähe aufgewachsen bin. Und dort haben wir dann immer den ganzen Tag sein und dann manchmal hat es am Abend, kurz bevor wir heim sind gegangen, haben wir dürfen kitchen. Und das Double Dip ist einfach, wir haben es geliebt. Und ich habe das gesehen, dass es wieder gibt. Also irgendwie sind es andere Tockel drauf, so ein bisschen modernere. Aber ich frage mich jetzt, wie wir das alle aufteilen, es hat sicher keine Schere gehabt in der Body. Aber ich mache es jetzt, because I'm old und ich darf es, mache ich jetzt mit der Schere auf. Und ehrlich gesagt, Befürchtung, dass der Swizzle Stick, der hat tatsächlich noch nicht gewusst, der Swizzle Stick am Arsch ist. Fuck, er ist am Arsch. Fuck, er ist am Arsch, fuck, er ist am Arsch, fuck, er ist am Arsch. Was machen wir jetzt? Kommen wir nicht runter? Also die Idee wäre, dass der hier so zusammen wäre. Gut, ich gehe davon aus, die, die das hier schauen, die kennen das eh. Weil die jüngere Generation findet mich wahrscheinlich peinlich. Also jetzt, dann musst du es abschlecken, dann kannst du das so rein tun und dann kannst du das ein bisschen aufstossen, kannst du das, das nicht kaputt wäre, kannst du das tippen und dann einfach so essen. Und der Geschmack ist noch wie früher. Orange. Das ist echt so geil. Und das haben wir immer gekauft, Badi. Also immer. Wir haben es relativ selten dürfen. Darum haben wir es auch hure geil gefunden. Merci, Mama D. Also, ich tue dann noch ein bisschen weiter double dippen und ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Und ich muss dann die Zähne putzen. Merci vielmals fürs Schauen und bis gleich und tschüss zusammen.